Johann Wolfgang von Goethe Das Blümlein wunderschön Lied des gefangenen Grafen Graf Ich kenne ein Blümlein wunderschön Und trage danach Verlangen Ich möchte es gerne zu suchen gehen Allein ich bin gefangen Die Schmerzen sind mir nicht gering Denn als ich in der Freiheit ging Da hatte ich es in der Nähe Von diesem ringsum steinen Schloss Lass ich die Augen schweifen Und kann's vom hohen Turmgeschoss Mit Blicken nicht ergreifen Und wer mir's vor die Augen brächt Es wäre Ritter oder Knecht Der sollte mein Trauter bleiben Rose Ich blühe schön Und höre dies hier unter deinem Gitter Du meinest mich, die Rose, gewiß Du edler, armer Ritter Du hast gar einen hohen Sinn Und herrscht die Blumenkönigin Gewiß auch in deinem Herzen Graf Strebet immer nach oben Doch wird ein liebes Liebchen Auch der Lilie zierde loben Wems Herze schlägt in treuer Brust Und ist sich rein wie ich bewusst Der hält mich wohl am höchsten Graf Ich nenne mich zwar keusch und rein Und rein von bösen Fehlen Doch muss ich hier gefangen sein Und muss mich einsam quälen Du bist mir zwar ein schönes Bild Von mancher Jungfrau rein und mild Doch weiß ich noch was Liebes Nelke Das mag wohl ich Die Nelke sein Hier in des Wächters Garten Wie würde sonst der Alte Mein mit so viel Sorge warten Im schönen Kreis Der Blätter Drang Und wohl Geruch das Leben lang Und alle tausend Farben Graf Die Nelke soll man nicht verschmähen Sie ist des Gärtners Wonne Bald muss sie in dem Lichte stehen Bald schützt er sie vor Sonne Doch was den Grafen glücklich macht Es ist nicht ausgesuchte Pracht Es ist ein stilles Blümchen Feilchen Ich stehe verborgen und gebückt Und mag nicht gerne sprechen Doch will ich, weil sich's eben schickt Mein tiefes Schweigen brechen Wenn ich es bin Du guter Mann Wie schmerzt mich's Dass ich hinauf nicht kann Dir alle Gerüche senden Graf Das gute Feilchen schätz ich sehr Es ist so gar bescheiden Und duftet so schön Doch brauch ich mehr in meinem herben Leiden Ich will es euch nur eingestehen Auf diesen dürren Felsenhöhen Ist's Liebchen nicht zu finden Doch wandelt unten an dem Bach Das treuste Weib der Erde Und seufzet leise manches Ach Bis ich erlöset werde Wenn sie ein blaues Blümchen bricht Und immer sagt Vergiss mein Nicht So fühl ich's in der Ferne Ja, in der Ferne Fühlt sich die Macht Wenn zwei sich redlich lieben Drum bin ich in des Kerkers Nacht Auch noch lebendig blieben Und wenn mir fast das Herze bricht So ruf ich nur Vergiss mein Nicht Da komm ich wieder ins Leben Wiener forms Wiener Aus Wiener Pir Journal Aus B Über ros .